Lektion 1: Griechenland erkunden. Hi Anna, ich habe gehört, Griechenland sei atemberaubend. Die Strände und die Geschichte dort sind unglaublich. Hallo John, das ist es wirklich. Griechenland verfügt über ein so reiches kulturelles Erbe und atemberaubende Landschaften. Waren Sie schon einmal dort? Noch nicht, aber es steht auf meiner Reiseliste. Die antiken Ruinen faszinieren mich. Du würdest es lieben. Orte wie die Akropolis in Athen sind unglaublich beeindruckend. Davon habe ich gelesen. Die Architektur ist bemerkenswert. Was sollte ich dort sonst noch sehen? Die Inseln sind ein Muss. Santorini und Mykonos haben wunderschöne Strände und ein pulsierendes Nachtleben. Klingt perfekt für einen erholsamen Urlaub. Gibt es lokale Gerichte, die ich probieren sollte? Definitiv. Lassen Sie sich Moussaka und frische Meeresfrüchte nicht entgehen. Auch griechische Salate sind erfrischend. Jung, das hört sich lecker an. Ich freue mich auch darauf, die Küche kennenzulernen. Lektion 2: Priorisierung der Gästesicherheit. Hallo Anna, wenn es um Gastfreundschaft geht, glauben Sie, dass Hotels der Sicherheit ihrer Gäste Priorität einräumen? Hallo John, absolut. Die Sicherheit der Gäste ist entscheidend für ein positives Erlebnis. Genau. Viele Hotels implementieren erweiterte Sicherheitsmaßnahmen, um die Sicherheit zu gewährleisten. Ja, zum Beispiel Schlüsselkarten, Zugang und Überwachungskameras. Dadurch fühlen sich die Gäste sicherer. Rechts. Und die Schulung des Personals ist für die effektive Bewältigung von Notfällen unerlässlich. Definitiv. Ein gut geschultes Personal kann in kritischen Situationen schnell und effizient reagieren. Haben Sie sich in einem Hotel schon einmal besonders sicher oder unsicher gefühlt? Ich habe einmal in einem Hotel übernachtet, das rund um die Uhr Sicherheitspatrouillen hatte, wodurch ich mich sehr sicher fühlte. Das ist beruhigend. Ich denke, ich würde auf jeden Fall ein Hotel buchen, in dem Sicherheit oberste Priorität hat. Ebenfalls. Dies ist ein wichtiger Faktor bei der Auswahl einer Unterkunft. Lassen Sie uns bei unserer nächsten gemeinsamen Reise unbedingt die Sicherheitsmerkmale überprüfen. Lektion 3: Kleidung einkaufen. Hallo Anna, bevorzugst du beim Kleiderkauf Kaufhäuser oder Online-Händler? Hi John, ich gehe eher in Kaufhäuser. Ich probiere gerne Dinge vor dem Kauf an. Das macht Sinn. Das Anprobieren von Kleidung kann helfen, Größenprobleme zu vermeiden. Ja, außerdem genieße ich die Erfahrung, persönlich durch verschiedene Stile zu stöbern. Das verstehe ich. Online-Shopping ist bequem, aber es fehlt das haptische Erlebnis. Allerdings schätze ich die Vielfalt, die online verfügbar ist. Es ist einfacher, bestimmte Artikel zu finden. Ja, und Online-Händler haben oft bessere Angebote und Rabatte. Das ist ein guter Punkt. Vielleicht können wir beide Methoden kombinieren, um die besten Ergebnisse zu erzielen. Tolle Idee. Wir können Kleidung im Geschäft anprobieren und dann online nach Angeboten suchen. Lektion 4: Verlockendes Barbados. Guten Morgen, Anna. Hast du Barbados als Urlaubsziel in Betracht gezogen? Es klingt verlockend. Hallo John, das tut es wirklich. Welche Aktivitäten können wir dort unternehmen? Oh,
Es gibt so viele Möglichkeiten. Wir konnten an den atemberaubenden Stränden entspannen. Das klingt wunderbar. Ich würde gerne einige Wassersportarten ausprobieren, wie Schnorcheln oder Surfen. Absolut. Das Unterwasserleben ist lebendig und Schnorcheln ist ein Muss. Ich habe gehört, dass die Korallenriffe atemberaubend sind. Wie sieht es mit kulturellen Erlebnissen aus? Wir konnten historische Stätten erkunden und lokale Feste genießen, die recht lebhaft sind. Das würde uns einen Vorgeschmack auf die Kultur der Insel geben. Auch vom Essen bin ich begeistert. Ja, die lokale Küche ist köstlich. Wir sollten unbedingt traditionelle Gerichte probieren. Lektion 5: Das Meeting für morgen planen. Hi Anna, ist unser Treffen morgen noch da? Hallo John, absolut. Um wie viel Uhr möchten Sie es? Ich dachte gegen 8:00 Uhr. Würde das für Sie funktionieren? Das funktioniert bei mir perfekt. Ich bin bereit, unsere Projektaktualisierungen zu besprechen. Großartig. Ich bereite die Tagesordnung vor und sende sie Ihnen vorab zu. Perfekt. Ich schätze Ihre Organisation. Es hilft uns, auf dem richtigen Weg zu bleiben. Dankeschön. Ich glaube, dass eine klare Agenda unsere Meetings produktiver macht. Ich stimme voll und ganz zu. Dadurch können wir uns auf die wichtigsten Themen konzentrieren. Ich freue mich darauf. Machen wir das Beste aus unserer gemeinsamen Zeit. Lektion 6: Gartenideen. Hallo Anna. Ich habe darüber nachgedacht, ein paar schöne Pflanzen und kleine Sträucher in meinem Garten zu pflanzen. Hallo John, das hört sich wunderbar an. Welche Pflanzenarten ziehen Sie in Betracht? Ich schaue mir bunte Blumen und einige pflegeleichte Sträucher an. Tolle Wahl. Bunte Blumen können den Raum wirklich aufhellen. Genau. Meinst du, ich sollte auch ein paar Kräuter hinzufügen? Definitiv. Kräuter wie Basilikum und Minze eignen sich nicht nur zum Kochen, sondern sorgen auch für eine grüne Note. Das ist ein guter Punkt. Außerdem wäre es sehr praktisch, frische Kräuter zur Hand zu haben. Ja, und Sie können auch nützliche Insekten in Ihren Garten locken. Darüber hatte ich nicht nachgedacht. Das klingt nach einer Win-Win-Situation für den Garten. Lektion 7: Der Nervenkitzel von Horrorgeschichten. Guten Morgen, Anna. Ich habe in letzter Zeit einige Horrorgeschichten gelesen und sie sind ziemlich fesselnd. Hallo John, Horrorgeschichten können so spannend sein. Wer ist Ihr Lieblingsautor? Ich mag Stephen King wirklich. Einige seiner Bücher wurden sogar verfilmt. Er ist ein Meister der Spannung. Was ist Ihr Lieblingsbuch von ihm? Ich würde sagen, es ist einer meiner Favoriten. Die Art und Weise, wie er Spannung aufbaut, ist unglaublich. Der Stimme zu. Die Charaktere sind so gut ausgearbeitet, was die Geschichte noch gruseliger macht. Genau. Es ist faszinierend, wie Horror so starke Emotionen hervorrufen kann. Ja, und oft spiegelt es auch tiefere Ängste innerhalb der Gesellschaft wider. Das stimmt. Es ist erstaunlich, wie Horror als Spiegel unserer Ängste dienen kann. Lektion 8: Anpassung an das Leben in Kanada. Hallo Anna.
Nach Kanada zu kommen war eine ziemliche Erfahrung für mich, aber ich fand sie zunächst nicht hilfreich im Alltag. Hallo John, das kann ich verstehen. Die Anpassung an eine neue Umgebung kann eine Herausforderung sein. Genau, die kulturellen Unterschiede waren größer, als ich erwartet hatte. Ja, selbst einfache Dinge wie Lebensmitteleinkäufe können zunächst überwältigend sein. Absolut. Ich hatte Probleme mit der Vielfalt der verfügbaren Produkte und Marken. Das macht Sinn. Es braucht Zeit, um zu lernen, was bekannt und was neu ist. Haben Sie Tipps gefunden, wie Sie den Alltag reibungsloser meistern können? Ich empfehle, sich in Community-Gruppen zu engagieren. Sie können Unterstützung und Anleitung geben. Das ist eine tolle Idee. Der Aufbau von Verbindungen würde den Übergang auf jeden Fall erleichtern. Lektion 9: Gesunde Essgewohnheiten. Hallo Anna, ich versuche in letzter Zeit, mich gesünder zu ernähren. Das ist wichtig für das allgemeine Wohlbefinden. Hallo John, das ist fantastisch. Haben Sie gesunde Lieblingsrezepte, die Sie gerne teilen möchten? Ja, ich habe kürzlich einen Quinoa-Salat mit viel frischem Gemüse gemacht. Es hat sehr gut geschmeckt. Das klingt erfrischend. Welche Zutaten hast du in den Salat gegeben? Ich habe Gurken, Kirschtomaten, Paprika und eine Zitronenvinaigrette hinzugefügt. Pfeffer. Zitronenvinaigrette klingt perfekt für einen leichten und pikanten Geschmack. Es steigert die Frische des Gemüses wirklich. Habt ihr gesunde Rezepte? Ich mache gerne Gemüsepfanne mit Tofu. Es ist schnell, einfach und voller Nährstoffe. Das ist eine tolle Option. Welches Gemüse verwenden Sie normalerweise für Ihre Pfannengerichte? Ich verwende gerne Brokkoli, Karotten und Zuckerrapsen. Sie sorgen für tolle Farbe und Grund. Sie klingen köstlich. Das Rezept muss ich irgendwann einmal ausprobieren. Lektion 10: Die Auswirkungen digitaler Werbung. Morgen Anna, was denkst du über digitale Werbung? Es ist für Unternehmen unverzichtbar geworden. Hallo John, ich stimme zu. Mithilfe digitaler Werbung können Unternehmen effektiv ein größeres Publikum erreichen. Genau. Die Möglichkeit, bestimmte demografische Zielgruppen anzusprechen, macht es äußerst effizient. Ja, und es liefert messbare Ergebnisse, die in der herkömmlichen Werbung oft fehlen. Das ist ein erheblicher Vorteil. Unternehmen können ihre Strategien auf Basis von Echtzeitdaten anpassen. Ruf. Darüber hinaus fördert es die Kreativität mit verschiedenen Formaten wie Videos und interaktiven Anzeigen. Ich finde, dass ansprechende Inhalte wirklich Aufmerksamkeit erregen und zu Konfessions führen können. Ja, und Social-Media-Plattformen eignen sich hervorragend, um direkt mit Verbrauchern in Kontakt zu treten. Es ist faszinierend, wie sich die digitale Werbung mit der Technologie weiterentwickelt. Lektion 11: Das Geheimnis der Masken. Hallo Anna, ich habe von Veranstaltungen gelesen, bei denen Menschen Masken tragen. Obwohl sie Masken tragen, wissen sie erst um Mitternacht, wer der andere ist. Hallo John, das klingt interessant. Es fügt der Versammlung ein mysteriöses Element hinzu. Genau. Die Vorfreude darauf, Identitäten preiszugeben, kann sehr aufregend sein.
Ich kann es mir vorstellen. Es schafft eine einzigartige Atmosphäre, in der jeder rät, wer ist. Ja, und es ermöglicht den Menschen, ohne die üblichen Urteile aufgrund des Aussehens zu interagieren. Das ist ein toller Punkt. Es fördert authentischere Gespräche und Verbindungen. Glauben Sie, dass solche Veranstaltungen die Kreativität in der Art und Weise fördern, wie Menschen sich ausdrücken? Definitiv. Menschen können mit ihren Kostümen und Masken sehr kreativ werden. Es ist faszinierend, wie Masken soziale Dynamiken und Interaktionen verändern können. Lektion 12: Den Körper verstehen. Hallo Anna, ich habe darüber nachgedacht, wie mein Hals meinen Kopf an meiner Brust befestigt. Es ist ziemlich faszinierend. Hallo John, das ist es wirklich. Der Hals spielt eine so wesentliche Rolle in unserer Körperstruktur. Genau. Auf beiden Seiten meiner Brust befinden sich meine Schultern, die einen erheblichen Einfluss auf die Bewegung haben. Tja, die Schultern sind für viele Aktivitäten von entscheidender Bedeutung, vom Heben bis zum Greifen. Und sie helfen auch dabei, die Körperhaltung aufrechtzuerhalten, finden Sie nicht? So, eine gute Körperhaltung kann viele Gesundheitsprobleme auf lange Sicht verhindern. Es ist erstaunlich, wie alles in unserem Körper miteinander verbunden ist. Ja, und jedes Teil hat seine einzigartige Funktion, die zur allgemeinen Gesundheit beiträgt. Ich finde es faszinierend, wie effizient unser Körper konstruiert ist. Lektion 13: Erkundung historischer Ruinen. Guten Morgen, Anna. Hattest du bei unserem letzten Ausflug genug Zeit, die Ruinen vollständig zu erkunden? Hallo John, die Tour hat uns ein paar Stunden gekostet, aber ich wünschte, wir hätten länger bleiben können. Mir ging es genauso. In diesen Ruinen steckte so viel Geschichte, die man in sich aufnehmen konnte. In der Tat, jeder Stein hatte eine Geschichte und ich wollte mehr über ihre Bedeutung erfahren. Rechts. Ich denke, eine Führung hätte tiefere Einblicke in ihre Vergangenheit ermöglichen können. Das ist eine tolle Idee. Das Verständnis der Geschichte macht das Erlebnis viel reicher. Ich würde gerne zurückkehren und einen ganzen Tag damit verbringen, herumzuwandern und die Gegend zu erkunden. Doch, es ist etwas Besonderes, sich auf so greifbare Weise mit der Geschichte zu verbinden. Definitiv. Es ermöglicht uns, die Kultur und Handwerkskunst früherer Zivilisationen zu schätzen. Lektion 14: Sich Sorgen stellen. Hallo Anna, ich habe in letzter Zeit ein bisschen Angst davor, etwas Neues zu beginnen. Hallo John, was macht dir Sorgen? Ich habe Angst, Fehler zu machen und die Erwartungen nicht zu erfüllen. Das ist völlig normal. Etwas Neues zu beginnen kann einschüchternd sein. Ja, ich denke ständig über all die potenziellen Herausforderungen nach. Sich auf die Herausforderungen zu konzentrieren, kann überwältigend sein. Haben Sie die potenziellen Vorteile berücksichtigt? Das ist ein guter Punkt. Es könnte viele Wachstums- und Lernmöglichkeiten geben. Ja, das Ummachen des Unbekannten kann zu aufregenden Erlebnissen führen. Ich schätze Ihre Perspektive. Es ist ermutigend, über das Positive nachzudenken. Lektion 15: Historische Missverständnisse. Hallo Anna, wusstest du, dass die Menschen lange Zeit nicht wussten, dass sich die Erde um die Sonne bewegt? Hallo John, wirklich.
Ich dachte, das wäre allgemein bekannt. Was glaubten Sie stattdessen? Sie glaubten, dass sich die Sonne um die Erde dreht. Es war ein weit verbreitetes Missverständnis. Das ist faszinierend. Es zeigt, wie sich unser Verständnis des Universums im Laufe der Zeit entwickelt hat. Genau. Erst als Wissenschaftler wie Kopernikus und Galilei diese Ideen in Frage stellten, begannen sich die Dinge zu ändern. Ihre Beiträge waren revolutionär. Es ist erstaunlich, wie mutig Sie waren, sich den gängigen Überzeugungen zu widersetzen. Ja, und es öffnete die Tür für die moderne Astronomie und unser aktuelles Verständnis des Weltraums. Ich schätze, wie sich die Wissenschaft ständig weiterentwickelt und an neue Entdeckungen anpasst. Absolut. Jede neue Offenbarung bringt uns dem Verständnis unseres Platzes im Universum näher. Lektion 16: Fitnessfokus. Guten Morgen, Anna. Wenn es um Fitness geht, konzentriere ich mich normalerweise auf Gewichtheben und Cardioübungen. Hallo John, das klingt nach einem ausgewogenen Ansatz. Was macht Ihnen am Gewichtheben am meisten Spaß? Ich liebe das Gefühl von Stärke und Erfolg nach einer guten Sitzung. Es stärkt. Ich kann es mir vorstellen. Und Gewichtheben kann Ihren Körper im Laufe der Zeit wirklich verändern. Definitiv. Ich schätze auch, wie es den allgemeinen Stoffwechsel und die Knochengesundheit unterstützt. Das ist ein toller Punkt. Wie integrieren Sie Cardio in Ihre Routine? Ich wechsle gerne zwischen Laufen und Radfahren. Es bleibt interessant. Das ist eine kluge Strategie. Abwechslung kann das Training angenehmer und effektiver machen. Genau. Außerdem hilft es, Langeweile vorzubeugen, die oft dazu führen kann, dass man das Training auslässt. Lektion 17: Alleine reisen. Hi Anna, reist du alleine auf deiner bevorstehenden Reise? Hallo John, ja, es ist das erste Mal, dass ich alleine fliege. Ich bin etwas nervös, aber aufgeregt. Das ist verständlich. Allein zu reisen kann ein tolles Abenteuer sein. Zu welchem Ziel fahren Sie? Ich fahre nach Barcelona. Ich wollte schon immer die reiche Kultur und Architektur erkunden. Das klingt erstaunlich. Barcelona hat so viel zu bieten. Planen Sie, bestimmte Websites zu besuchen? Absolut. Ich möchte die Sagrada Familia besuchen und durch den Park Güell schlendern. Das sind ausgezeichnete Entscheidungen. Die Architektur ist atemberaubend und eignet sich perfekt für Soloerkundungen. Ja, ich habe das Gefühl, dass ich mir Zeit nehmen und die Erfahrung wirklich genießen kann. Das ist das Schöne am Alleinereisen. Sie können Ihre eigene Reiseroute erstellen und in Ihrem eigenen Tempo fortfahren. Lektion 18: Wunder der Natur. Hallo Anna, ich habe kürzlich von einem faszinierenden Vorfall gelesen, bei dem eine Katze ihre Pfote auf einen Tausendfüßler legte, dann nach unten griff und ihn fraß. Hallo John, das ist eine ziemlich interessante Geschichte. Katzen sind für ihr neugieriges Verhalten bekannt. Das sind sie wirklich. Es ist erstaunlich, wie instinktiv ihre Jagdfähigkeiten sind, selbst bei so etwas wie einem Tausendfüßler. Ja, und ich frage mich, wie sie ihre Umgebung wahrnehmen. Was denken Sie? Ich denke, sie haben eine einzigartige Art, mit der Natur zu interagieren, fast so, als wären ihre Sinne geschärft. Absolut.
Ihre Beweglichkeit und Reflexe spielen eine große Rolle dabei, wie Sie Ihre Beute fangen. Es ist eine Erinnerung an die faszinierenden Wechselwirkungen im Tierreich. Definitiv. Die Natur hält so viele unerwartete Überraschungen bereit, nicht wahr? Sicher, jeden Tag gibt es etwas Neues über die Tierwelt zu lernen. Lektion 19. Bei der Arbeit organisiert bleiben. Guten Morgen, Anna. Es fällt mir manchmal schwer, bei der Arbeit organisiert zu bleiben. Hallo John, das ist eine häufige Herausforderung. Was macht es Ihrer Meinung nach für Sie schwierig? Ich denke, der ständige Zustrom an Aufgaben kann überwältigend sein. Ich verstehe vollkommen. Es braucht Zeit, eine Routine zu entwickeln, die effektiv funktioniert. Ja, aber wenn Sie es erst einmal etabliert haben, kann es einen erheblichen Unterschied in der Produktivität bewirken. Vielleicht haben Sie spezielle Strategien ausprobiert, die Ihnen bei der Organisation helfen. Ich habe angefangen, einen Planer zu verwenden, um den Überblick über meine Aufgaben und Fristen zu behalten. Das ist eine tolle Idee. Das Aufschreiben von Dingen kann Ihnen helfen, den Kopf frei zu bekommen und Ihre Arbeit zu priorisieren. Ich stimme zu. Es ist eine kleine Änderung, aber sie hilft mir, meine Arbeitsbelastung besser unter Kontrolle zu haben. Lektion 20. Erkundung des Banff-Nationalparks. Hallo Anna, warst du schon einmal im Banff-Nationalpark? Es enthält einige der spektakulärsten Berglandschaften der Welt. Hallo John, ich war noch nicht dort, aber ich habe gehört, dass es atemberaubend ist. Was macht es so besonders? Die hohen Gipfel und atemberaubenden türkisfarbenen Seen schaffen eine wahrhaft malerische Landschaft. Das klingt unglaublich. Ich habe Fotos gesehen und die Farben sind so lebendig. Ja, und die Tierwelt ist auch erstaunlich. Sie können Elche, Bären und Adler in ihrem natürlichen Lebensraum beobachten. Pfiff. Es muss ein aufregendes Erlebnis sein, solch majestätische Tiere aus der Nähe zu sehen. Das ist es wirklich. Darüber hinaus gibt es zahlreiche Wanderwege zum Wandern und Erkunden der Gegend. Wandern in solch einer wunderschönen Umgebung klingt nach einer perfekten Möglichkeit, sich mit der Natur zu verbinden. Absolut. Es ist eine großartige Flucht aus der Hektik des Alltags. Lektion 21. Die Freude am Burger. Hallo Anna, ich habe mir die Speisekarte angesehen und gesehen, dass es dort einen klassischen Käseburger und einen Baconburger gibt. Hallo John, das klingt köstlich. Haben Sie einen Favoriten zwischen den beiden? Ich denke, ich würde zum klassischen Käseburger tendieren. Es hat etwas Zeitloses. Ich stimme zu. Die Einfachheit eines Käseburgers ist kaum zu übertreffen. Welche Toppings bevorzugen Sie? Ich mag es einfach mit Salat, Tomaten und etwas Ketchup. Und du? Für noch mehr Knusprigkeit und Geschmack füge ich gerne Gurken und Zwiebeln hinzu. Das hört sich lecker an. Haben Sie jemals einzigartige Burger-Variationen probiert? Ja, ich hatte einmal einen Burger mit Avocado und würziger Aioli. Es war unglaublich. Wow, das ist eine kreative Wendung. Vielleicht muss ich das nächste Mal versuchen. Lektion 22. Erinnerung an das Unbekannte. Guten Morgen, Anna. Ich habe über den Gedanken nachgedacht, dass wir noch nicht sehen können, wessen Namen wir vielleicht nie erfahren werden. Hallo John, das ist ein interessanter Gedanke. Es erinnert mich daran, wie viele unbesungene Helden es in der Geschichte gibt.
Genau. Menschen, die einen großen Beitrag geleistet haben, aber nie Anerkennung erhalten haben. Ja, und manchmal prägen ihre Taten die Welt, in der wir heute leben. Es ist faszinierend, darüber nachzudenken, wie wir mit ihren Bemühungen unser geliebtes Land in ein neues Jahrhundert führen können. Absolut. Jede Generation baut auf der Arbeit ihrer Vorgänger auf, oft ohne es zu merken. Es ist eine starke Erinnerung daran, die Vergangenheit und diejenigen, die vor uns kamen, wertzuschätzen. Lektion 23: Die Bedeutung der Selbstfürsorge. Hallo Anna, ich habe darüber nachgedacht, wie wichtig es ist, der Selbstfürsorge Priorität einzuräumen und Dinge zu tun, die einem Freude bereiten. Hallo John, das ist so wahr. Für unsere geistige Gesundheit ist es wichtig, auf uns selbst aufzupassen. Genau. Welche Aktivitäten bereiten Ihnen Ihrer Meinung nach Freude? Ich liebe es, Zeit in der Natur zu verbringen, sei es beim Wandern oder einfach nur beim Spazierengehen im Park. Das klingt erfrischend. Die Natur hat eine Möglichkeit, unseren Geist wieder aufzuladen. Das tut es wirklich. Außerdem lese ich gerne Bücher, um in andere Welten einzutauchen. Lesen ist eine wunderbare Möglichkeit, sich zu entspannen und zu entspannen. Irgendwelche Lieblingsgenres? Ich mag Fantasie und historische Romane. Beide bieten ein so reichhaltiges Geschichtenerzählen. Diese Genres sind faszinierend. Es ist so wichtig herauszufinden, was uns glücklich macht. Lektion 24: Den Tag richtig beginnen. Hallo Anna, ich liebe es, morgens einen Spaziergang durch die Nachbarschaft zu machen. Es ist ein toller Start in den Tag. Hallo John, das hört sich wunderbar an. Wie fühlst du dich dabei? Es gibt mir Energie und gibt mir die Möglichkeit, meine Umgebung zu schätzen. Das kann ich sehen. Morgens im Freien zu sein, kann die Stimmung wirklich heben. Absolut. Ich bemerke oft die kleinen Details, wie blühende Blumen oder singende Vögel. Diese kleinen Beobachtungen können einen großen Unterschied darin machen, wie wir unseren Tag wahrnehmen. Ja, es ermöglicht mir auch, meinen Kopf frei zu bekommen und für den kommenden Tag zu planen. Das ist wichtig. Wie lange gehen Sie normalerweise spazieren? Ich versuche, mindestens 30 Minuten zu laufen. Es ist die perfekte Zeit, um sich erfrischt zu fühlen. Lektion 25: Ein friedliches Zuhause schaffen. Guten Morgen, Anna. Ich habe darüber nachgedacht, wie wir unser Zuhause friedlicher gestalten können. Hallo John, das ist eine tolle Idee. Welche Strategien erwägen Sie? Ich glaube, dass eine absolut klare Kommunikation zwischen den Familienmitgliedern unerlässlich ist. Ich stimme zu. Offene Gespräche können Missverständnissen vorbeugen und Harmonie fördern. Genau. Ich denke auch, dass das Aufräumen unserer Räume zu einer ruhigeren Umgebung beitragen kann. Das ist ein guter Punkt. Ein aufgeräumter Raum führt oft zu einem aufgeräumten Geist. Definitiv. Ich würde auch gerne mehr Pflanzen einbauen. Sie können eine beruhigende Wirkung haben. Ja, Pflanzen verschönern nicht nur einen Raum, sondern verbessern auch die Luftqualität, nicht wahr? Genau. Es ist erstaunlich, wie kleine Veränderungen eine friedlichere Atmosphäre schaffen können. Lektion 26: Neue Schlüssel ausstellen. Hallo Anna, ich habe gerade jemanden an der Rezeption sagen hören, kein Problem. Siehe, wir stellen Ihnen sofort einen neuen Schlüssel aus.
Hallo John, das hört sich nach einer alltäglichen Situation an. Haben Sie auf Reisen schon einmal Ihren Schlüssel verloren? Ja, das habe ich. Es ist ziemlich stressig, aus dem eigenen Zimmer ausgesperrt zu werden. Ich kann es mir vorstellen. Es ist gut, dass Hotels für solche Situationen über Verfahren verfügen. Absolut. Eine schnelle Lösung kann viele Ängste lindern. Es ist auch wichtig, in diesen Momenten Ruhe zu bewahren. Panik kann alles noch schlimmer machen. Rechts. Ich versuche immer tief durchzuatmen und klar darüber nachzudenken, was als nächstes zu tun ist. Lektion 27. Ängste überwinden. Hallo Anna, ich habe darüber nachgedacht, wie ich meine Angst vor dem Reiten überwinden kann. Ich habe gehört, dass es hilfreich sein könnte, mit kurzen Fahrten anzufangen. Hallo John, das klingt nach einem tollen Plan. Kleine Schritte können wirklich effektiv sein. Ja, ich glaube, dass eine schrittweise Vergrößerung der Distanz mein Selbstvertrauen stärken kann. Ruf. So können Sie es sich bequem machen, ohne sich zu überfordern. Glaubst du, es würde helfen, mit einem Freund zu fahren und ihn dabei zu unterstützen? Definitiv. Jemanden mit Erfahrung zu haben, kann beruhigend und ermutigend sein. Ich finde Trost in der Gewissheit, dass ich mit meinen Ängsten nicht allein bin. Das ist so wahr. Es ist inspirierend, die Reise mit jemand anderem zu teilen. Ich freue mich darauf, diesen Prozess zu starten und zu sehen, wie er mir hilft. Lektion 28. Beeindruckende Routinen. Guten Morgen, Anna. Ich habe in letzter Zeit an meiner Routine gearbeitet. Es ist beeindruckend, wie sehr es meinen Tag beeinflussen kann. Hallo John, das ist toll zu hören. Woraus besteht Ihre Routine? Ich beginne mit Dehnübungen für mehr Flexibilität und um meinen Körper aufzuwecken. Das klingt vorteilhaft. Den kann auch wirklich dazu beitragen, Verletzungen vorzubeugen. Genau. Danach konzentriere ich mich auf eine Mischung aus Cardio und Krafttraining. Das ist ein runder Ansatz. Wie lange verbringen Sie normalerweise mit Ihrem Training? Ich strebe jeden Tag etwa eine Stunde an. Es fühlt sich wie eine produktive Investition in meine Gesundheit an. Das ist fantastisch. Konsistenz ist der Schlüssel zu Verbesserungen im Laufe der Zeit. Absolut. Mir sind einige Bereiche aufgefallen, in denen Verbesserungen möglich sind und ich bin motiviert, daran zu arbeiten. Lektion 29. Verbesserungsbereiche identifizieren. Hallo Anna, ich habe über meine letzten Projekte nachgedacht und mir sind einige Bereiche aufgefallen, in denen Verbesserungen vorgenommen werden könnten. Hallo John, das ist eine konstruktive Denkweise. Über welche konkreten Bereiche denken Sie nach? Ich glaube, dass mein Zeitmanagement etwas Feinabstimmung gebrauchen könnte, um Fristen effektiver einhalten zu können. Das ist eine gemeinsame Herausforderung. Haben Sie darüber nachgedacht, einen Planer oder digitale Tools als Hilfe zu nutzen? Ja, ich denke, das könnte mir wirklich helfen, organisiert zu bleiben und Aufgaben besser zu priorisieren. Definitiv. Das Setzen klarer Ziele kann auch Ihren Fortschritt im Laufe der Woche leiten. Ich stimme zu. Außerdem möchte ich meine Kommunikationsfähigkeiten für eine bessere Zusammenarbeit verbessern. Das ist ein toller Fokus. Eine klare Kommunikation kann die Teamarbeit und die Ergebnisse erheblich verbessern. Ich freue mich darauf, diese Änderungen umzusetzen und zu sehen, wie sie sich auf meine Arbeit auswirken.